Hallo Mama, wie geht es dir? Danke, Sobia, mir geht es gut. Und weißt du, unsere Nachbar Shazil hat sein Bein gebrochen und er kann seine Wohnung nicht verlassen. Was denkst du? Hast du Zeit? Ich wollte ihr helfen. Oh, schade. Ja, ich helfe ihm. Er ist im Krankenhaus. Nein, er ist zu Hause, aber wann wollen wir ihm helfen? Ja, heute. Ich habe heute Zeit. Du hast heute Zeit. Aber ich habe Zeit, aber Nachmittag, Vormittag nichts Zeit. Okay, am Nachmittag, ich habe Zeit. Ja, Was machen wir heute? äh, Kann und, okay. machen wir? Das, ich ich denke, wollen wir gehen zu Hause und zu sehen, was ihr möchte. Ihr Lebensmittel kaufen und was denkst du? Ja, das ist besser. Lebensmittel ist besser, weil er nicht gehen, nicht laufen. Das Mhm. Lebensmittel ist besser. Und Ja, auch und ich denke, wir können auch seine Pflanzen gießen und seine Wohnung putzen. Sollen wir das so machen? Was hältst du davon? ja, das ist gut, gute Idee. Wir machen ja, jeden Wochenende. Das ist alles. Ja, richtig. Das ist sehr gute Vorschläge. Und wer macht was? Meine Vorschläge ist, wir müssen noch den anderen sprechen. Was denkst du? Äh, andere Sprachen. Ja, ich denke, Ali und Lisa auch sprechen. Was denkst du? Das ist eine gute Idee oder nichts? Ja, das ist gute Idee. Ja, wir Okay. machen. Ja, okay, Und dann müssen wir, okay, am Montag treffen wir uns bei mir zu Hause. In ja, Ordnung? ja. Ich komme am Montag um 8 Uhr und Mhm. wir zusammen gehen. Okay. Ja. Ali ist ein bisschen weit. So weit, so gehen wir, ich habe Auto, gehen wir zusammen mit meinem Auto. Ja, Okay? ja, das ist Ordnung. Das ist besser. Mhm. Haben Wir über alles haben, gesprochen. mhm. Bis dann. Bis Tschüss. dann. Tschüss.